Auch in diesem Frühjahr konnten wir es in vielen Regionen erleben. Die Zeitfenster zur Erledigung der Feldarbeit werden witterungsbedingt kürzer und erfordern besonders schlagkräftige Technik. Gleichzeitig sind Landwirte und Lohnunternehmen dazu gezwungen, den Arbeitsaufwand pro Hektar auf ein Minimum zu reduzieren. Nicht zuletzt aus diesem Grund stellt die Grimme Landmaschinenfabrik aus Damme im Mai 2021 ihre Kartoffellegetechnik auf die Probe. Innerhalb von 12 Stunden soll gezeigt werden, wie viel Fläche mit einer 8-reihigen Kartoffellegemaschine unter realen Bedingungen bearbeitet werden kann. Ein Vorhaben, das es so noch nie gegeben hat. Wir befinden uns in Mecklenburg-Vorpommern, 40 Kilometer südwestlich von Schwerin. Die Bedingungen in diesem Jahr sind alles andere als optimal. Nachtfröste bis in den Mai und anhaltende Regenschauer. Aufgrund der Witterung verzögerte sich die Rekordjagd bereits um eine Woche. Am 5. Mai können wir aber endlich zum Hof nach Setzin anreisen. Wir sind auf dem Weg zu Familie Brasch. Das Familienunternehmen ist auf die Kartoffelproduktion spezialisiert und hat zur Legesaison 2021 bereits ihre zweite GL 860 Kompakter bekommen. Ja, ich bin Hermann Brasch. Wir haben in Anbau haben wir selber 360 Hektar zurzeit und machen 900 Hektar machen wir als Dienstleister. 95% für die Emsland Stärke und Emsland Food, Küritz, Hagenow. 2020 haben wir mit einem Kompakter 850 Hektar reingemacht, aber dann muss das alles organisiert sein, sonst geht das nicht. Während des Nachmittags ziehen weiter unangemeldete Schauer über das Land. Obwohl der Boden auf der Versuchsfläche sehr wasserdurchlässig ist, gefährden die Wassermassen zunehmend die Rekordjagd. Schließlich soll der Versuch nicht um jeden Preis, sondern unter ackerbaulich sinnvollen Gegebenheiten stattfinden. Trotz des Wetters ist die Stimmung am Vorabend gut. Wir füllen bereits den ersten Dünger in den Fronttank, entschließen uns jedoch, das Abdrehen der Maschine auf den nächsten Morgen zu verschieben. In gemeinsamer Runde wird das Vorgehen für den kommenden Tag besprochen. Am nächsten Morgen haben wir eine Außentemperatur von gerade einmal 3,5 Grad, aber sonst trockene Bedingungen. Gute Voraussetzungen, um die Rekordjagd starten zu können. Am Hof überprüfen wir ein letztes Mal das Regenradar und klären die Details zur Bearbeitung der Fläche. Nach Freigabe des Betriebsleiters brechen wir schließlich um kurz vor 6 zur 11 Kilometer entfernten Versuchsfläche auf. Der Transport stellt für uns keine Probleme dar. Mit 3,29 Meter Außenbreite können wir die mecklenburgischen Alleen mühelos befahren. Am Feld angekommen, reduzieren wir zur Bodenschonung und Steigerung der Traktion von allen 4 Rädern des Fendt 942 Vario den Reifeninnendruck. Außerdem drehen wir den Unterfußdünger auf 100 Kilogramm pro Hektar ab. Der Mischdünger wird während des Legens etwa 5 cm unterhalb der Knollen in den Boden eingebracht. Die Fassanlage befüllen wir mit 800 Liter Wasser und dem Pflanzenschutzmittel Ortiva. Ortiva wird als Furchenbehandlungsmittel im Kartoffelanbau verwendet. Hierdurch werden die Knollen gegen bodenbürtige Infektionen geschützt. Zur Befüllung der Kartoffeln steht ein JCB-Radlader bereit. Die Knollen werden hierbei von den Gliederzügen und LKW durch ein Förderband in die 4 Kubikmeter große Schaufel befördert, ehe sie in den Bunker der Legemaschine gelangen. Die Standzeiten zur Befüllung der Kartoffeln können durch diese Vorgehensweise drastisch reduziert werden. Für die Spurführung des Schleppers und der Legemaschine nutzen wir die bereits aufgezeichnete virtuelle Feldgrenze. Hierdurch können wir zudem die Legeelemente am Vorgewende zentimetergenau an- und abschalten. Exakt 47,17 Hektar zeigt uns der Bordrechner an. An der längsten Seite messen wir satte 900 Meter, jedoch enthält das Feld ganze 17 Vorgewände. Nicht optimal, aber praxisnah.
Da ein Fahrgassensystem von 30 Metern bei einer Reihenweite von 75 Zentimetern angelegt werden soll, ziehen wir die erste Bahn mit nur 6 eingeschalteten Legeelementen, natürlich außerhalb der Wertung. Diese Bahn wird zudem zur Einstellung der Maschine genutzt, sodass Legeabstand und Knollenüberdeckung mit dem Kundenwunsch übereinstimmen. In diesem Versuch arbeiten wir mit einem Abstand von 33 cm und einer Überdeckung von 18 cm. Die Vorfahrtgeschwindigkeit wird unter Berücksichtigung der Vereinzelungsgenauigkeit vorerst auf 8 km/h festgelegt. Wir sprechen noch einmal mit Erken Block, Produktspezialist bei Grimme und maßgeblich verantwortlich für diese Rekordjagd. Zum Abschluss der Rowshow 2021 der Frühjahrstechnik wollen wir heute mit dem bekannten Gespann, zusammengesetzt aus dem F-Tender, dem Fendt 942, dem Imans Tiefenhaken und der GL 860 Compacta, einmal noch die Leistungsfähigkeit dieses Maschinengespanns demonstrieren. Wir befinden uns hier heute in der Nähe von Lübten auf einem 48 Hektar Schlag, den wir mit der Sorte Pelikan bepflanzen. Die Sorte Pelikan ist eine Stärkekartoffel, die wir in der Sortierung 35-55 mm pflanzen. Der begrenzende Faktor hier in dem Rekordversuch ist die Becherbelegung. Wir haben uns für diesen Versuch eine minimale Becherbelegung von 98% auferlegt. Und das ist somit auch der limitierende Faktor für die Vorfahrtsgeschwindigkeit. Bevor es an die Startlinie geht, werden noch einmal Kartoffeln in den 6 Tonnen fassenden Bunker geladen und der Hektarzähler auf 0 gesetzt. Exakt um 8:01 Uhr am 6. Mai wird die Rekordjagd für die nächsten 12 Stunden gestartet. Zeit zum Ausruhen gibt es nicht. Bei etwa 2,5 Tonnen Kartoffeln pro Hektar muss bei den 900 Meter langen Bahnen nach nahezu jeder Auf- und Abwärtsfahrt eine Radladerschaufel voll nachgefüllt werden. Patrick Brasch, der den Radlader fährt, versucht hierbei möglichst schnell die Schaufel zu entleeren, damit die Maschine keine unnötige Standzeit hat. Bei dieser enormen Geschwindigkeit muss sich das Team natürlich auch erst einmal einspielen. Nach der ersten halben Stunde erfragen wir einen Zwischenstand. Mauka, wie läuft's? Ja, läuft gut. Die ersten 30 Minuten 2 Hektar, ja? In der Zwischenzeit plant der Rest des Teams den ersten von 7 großen Tankstops. Bei einer Aufwandmenge von 130 Litern Spritzbrühe pro Hektar muss die 800 Liter große Fassanlage etwa alle 1,5 bis 2 Stunden aufgefüllt werden. Sie ist bei dem sowieso schon immens hohen logistischen Aufwand der zeitaufwendigste Faktor, da wir anhalten müssen. Anhänger und Förderband werden also so positioniert, dass die Compacta problemlos darunter fahren und der Bunker zeitgleich gefüllt werden kann. Wir sprechen derweil mit Betriebsleiter Hermann Brasch. Also an diesem Standort, wo wir jetzt uns befinden, das ist ein Schlag von 48 Hektar, hat 900 Meter Länge, ist ein sehr kantiges Stück. Letztes Jahr war hier Getreide drauf. Wir haben hier einen Ölrettich als Zwischenfrucht gehabt. Wir haben das auf 28 cm geflügt mit einem Packer, mit einem 900er, mit Nachläufer und haben da noch Substrate mit draufgebracht. Dann ist diese Fläche, die hat irgendwie eine Bodenwertzahl zwischen 22 und 28 Bodenpunkte und ist wasserdurchlässig. Es sei denn, es so ein Jahr kommt wie 2017, dann wird das schwierig. Dann saugen wir hier auch so ein bisschen ab. Aber momentan sind die immer sehr schnell wieder befahrbar. Und 0 Steine. Zurück zum Tankstopp. Während der Rekordjagd pumpen wir aus arbeitssicherheitstechnischen Gründen das Wasser mit der Pflanzenschutzspritze in die Tanks der GL 860 Compacta. Während des Befüllvorgangs wird Ortiva hinzugegeben. Um wertvolle Zeit zu sparen, wird zeitgleich neuer Mischdünger in den Fronttank eingefüllt und der Bunker der Compacta so weit wie möglich mit Pflanzgut beladen. Während das Team gegen die Uhr kämpft, kann sich Fahrer Wouter eine kurze Auszeit nehmen und sein Frühstück abholen. Nach knapp 11 Minuten steht das Gespann wieder in der Bahn und kann weitermachen. Das Team ist zufrieden mit der Zeit, nimmt sich aber eine Steigerung für die nächsten Stopps vor. Nach kurzer Zeit dann die Meldung, dass etwas mit dem Düngerschar nicht stimmt.
Mechaniker Henning macht sich bereit, um die anstehende Zwangspause so kurz wie möglich zu halten. Schnell wird klar, dass es sich zum Glück nur um eine Abscherschraube handelt, die womöglich durch Fremdkörperkontakt abgeschert ist. Nach knapp 6 Minuten kann es weitergehen. Durch die gute Becherbelegung von mehr als 98% wird die Fahrgeschwindigkeit zudem auf etwa 9 km/h angehoben. Bei dieser immensen Flächenleistung kommt nun auch die Logistik an die Grenzen. Ja, Hermann, wir brauchen mehr Kartoffeln. Das geht hier zügig. Um 10:21 Uhr dann der komplette Stillstand. Monteur Henning eilt zur Maschine, die mitten in der Bahn stehen geblieben ist. Wegen eines Softwareproblems muss die gesamte Elektronik neu gestartet werden. Nach knapp 11 Minuten dann aber die Entwarnung. Es geht weiter. Der nächste Tankstopp nach etwa 3 Stunden verläuft reibungslos. Das Team ist eingespielt, jeder Handgriff sitzt. Einzig die Befüllung des Wassers hält auf. Nach knapp 10,5 Minuten setzt sich das Gespann wieder in Bewegung. Die nächsten Stunden laufen problemlos. Trotz des eisigen Windes ist die Stimmung im Team gut und wir rücken mit Pflanzgut, Dünger und Beize immer weiter am Vorgewende entlang. Beim Erreichen der Halbzeit die erneute Zwischenabfrage. So, wir haben genau Halbzeit, Wouter. Was sagt der Hektarzähler? Der Hektarzähler sagt 22,9 Hektar. Das hört sich sehr gut an. Weitermachen. Durchschnittlich liegen wir aktuell also bei einer Flächenleistung von etwa 3,8 Hektar pro Stunde. Wenn es so weiterläuft, sind wir auf einem sehr guten Weg. Mittlerweile ist das Gespann knapp 10 Stunden nahezu ununterbrochen am Legen. Die 40 Hektar Marke rückt näher, genauso wie der letzte große Tankstopp. Hierbei kommt erschwerend dazu, dass der letzte Big Bag mit Dünger kaputt ging. Kurzerhand wurde lose Ware organisiert, welche jedoch über das Förderband überladen werden muss. Erhöhter Aufwand, der so nicht eingeplant war. Wir nutzen den letzten Stopp ebenfalls, um Diesel nachzufüllen. Der Kraftstoffverbrauch verdeutlicht einmal mehr, welche Kraftanstrengung dieser Versuch für Mensch und Maschine ist. Während Wouter die letzte Stunde der Rekordjagd angebrochen hat, ziehen wir ein Resümee mit Burkhard Kuhlmann, Teamleiter der Produktspezialisten bei Grimme. Ja, also ich würde sagen, wir liegen gut in der Zeit. Wir haben jetzt noch 47 Minuten, wie man hier schön sehen kann. Ja. Ja, und sind jetzt dabei, die letzten Ecken auszupflanzen. Bisher, sagen wir, hinten die langen Schläge war natürlich alles ganz einfach, aber wir wollten ja auch Realbedingungen. Auf der Fläche haben wir hier 17 Vorgewände. Also das macht das jetzt zum Endspurt noch mal ein bisschen knifflig. Ne? In 12 Stunden haben wir natürlich auch ein paar Herausforderungen gehabt. Ein Scherbolzen ist abgegangen, das hat uns einige Minuten gekostet. Dann ist die Elektronik einmal ausgestiegen, auch da haben wir wieder ein paar Minuten verloren. Und wie das bei so einer Rekordjagd halt ist, es wird viel Diesel verbraucht, dann mussten wir noch einmal Diesel nachtanken und AdBlue. Dabei ist uns dann auch noch das Transportfahrzeug von dem Diesel stecken geblieben, was wir dann mit dem kleinen Radlader wieder rausziehen mussten. Und die nächste Herausforderung ist da rechts, wenn du da mal rüberschwenkst, jetzt ziehst du gleich die Wolken auf. Aber wir sind guten Mutes, dass wir unsere 12 Stunden heute schaffen. Die Ausläufer auf dem noch übrigen Feldende kosten Zeit. Auch wenn Fahrer Wouter sich beeilt, muss er doch mehr als doppelt so viele Wendungen vornehmen wie noch zu Beginn des Versuchs. Gegen 20 Uhr steht das gesamte Team am Feldrand bereit. Mit Ausnahme der Vorgewände ist fast die gesamte Fläche bearbeitet. Auch wenn die Zwischenstände Gutes verheißen, wartet das gesamte Team gespannt auf das Endergebnis. Die letzten 10 Sekunden laufen runter. 7, 6, 5, 4, 3. 2, 1, Stopp! Und Wouter, wie viel Hektar haben wir geschafft? Ja, 41,59 Hektar. Einmal noch bitte wiederholen. 41,59